... ... ... ... ... der Hände aufzuschalten und mein Gott da kommen ein paar Schilder angeschwommen Hör auf, fahrrad da achte das Schild macht jetzt ein Auto kaputt aber, geh mal weg geil ja, Alter, du guck mal jetzt will ich mal dahin gehen komm, was hast du gesagt, wolltest du nicht auf den Fotolotto du wolltest auf den Fotolotto gehen ja, guck dir mal an meinst du das besser als Quali, guck mal ok, dein Cybershot das war auch nett ohhh ja, das war letztes Jahr das war letztes Jahr ne, letztes Jahr hat die Autos mitgeschwemmt ja weißt du was? ja, das war hier aus ja, das war ja, nee, das war ja genauso genauso? ja, ich hab ja auch ja, das ist, ich hab ja auch ja, du hast ja auch gebraucht aber das ist hier so gewohnt ja, das ist hier so gewohnt ja, das ist hier so gewohnt ich geh mal da rüber zum Trigon mal, das da ist, da kommt ich mach mal, ich mach mal , ich muss mich mal Alter, da war mal Boden. Aber letztes Jahr, gell, der schoss mit Abflüssen, meterhohes Wasser hochgesprungen ist. Wer zu zügen ist, ohne nass zu werden, kriegt mein Handy. Du bist nass, ich kann nicht so gut arbeiten. Oh, das ist so brutal. Oh Mann, jetzt wird's auch hoch. Guck mal, mein Fahrrad ist da hinten. Ach, ey, da wo normalerweise Leute laufen. Oh, die wurden hier auf den Start gelaufen und wurden überrascht worden. Ey, ich komm jetzt ohne Nacht mehr da rüber. Das steht jetzt nicht mehr. Ich bin nass. Du darfst die da vor. Nein, ich muss das nicht sagen. Nein, ich muss das nicht sagen. Nein, ich muss das nicht sagen. Wasserfall. Jetzt weiß ich nicht mehr zu kriegen. Wasserfall. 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 Wasserfall.